Für die Hobos, die Fahrgäste von heute, stellt sich diese Frage gar nicht. Etwa für Santa Fe Bo. Er ist einer der Letzten, die in leeren Güterwagen durchs Land zigeunern. Für ihn ist es ein Hobby, aber er will damit auch eine alte Tradition am Leben erhalten. Die Hobos, das waren früher einmal Saisonarbeiter, die Jungs, die mit ihrer Hacke unterwegs waren, von Farm zu Farm, von Ernte zu Ernte. Umsteigen. Hier trifft Santa Fe Bo seine Freunde. Die Hobos sind heute organisiert, haben auch ihre eigene Zeitung. Während sie auf den nächsten Zug warten, kocht Santa Fe Bo erst einmal Kaffee. Eine Zeitung richtig gewickelt reicht dafür aus. Sie müssen immer wachsam sein. Schwarzfahren ist streng verboten. Wer von der Polizei erwischt wird, wandert ins Gefängnis. Endlich der richtige Zug. Santa Fe Bo und seine Freunde rennen los, suchen einen offenen Wagen, auf den sie aufspringen können. Es ist gefährlich, wenn der Zug auch nur ein bisschen zu schnell fährt oder der Hobo beim Aufspringen abrutscht. Immer wieder kommt es zu Unfällen, gerät ein Hobo unter die Räder. Diesmal schafft jeder den Sprung, alles in Ordnung, die Reise kann weitergehen. Das Ziel? Dansmuir im Norden Kaliforniens. Dort ist ein Hobo-Treffen angesagt oder ein Hobo-Jungle, wie sie selbst den Campingplatz nennen, auf dem sie zusammenkommen, um zu feiern. Es sind moderne Romantiker, die Hobos von heute. Santa Fe Bo ist Schauspieler, andere sind Ärzte, Ingenieure oder Anwälte. Doch die Eisenbahn haben sie alle im Blut. Das Rattern der Räder ist ihre Musik, die Natur und das einfache Leben ohne Luxus ihre Herausforderung. Endstation unserer Reise mit der Santa Fe. Jim Ramey bringt die 12.000 PS seiner drei Loks gefühlvoll zum Stehen. Sein tägliches Arbeitspensum ist geschafft. In 2 Jahren ist endgültig Schluss für ihn. Jim hofft nur, dass irgendwann einer seiner Enkel wieder am Steuer einer Lok der Santa Fe sitzen wird. Die eigenen Kinder haben seine Liebe zur Eisenbahn nicht geerbt. Auch Santa Fe Bo hat sein Ziel fast erreicht. Mit Autos hat er allerdings kein Glück. In Dansmuir geht's mit den Freunden erstmal zum Bahnhof. Orientierung, man will ja irgendwann wieder weiter. Santa Fe Bo erklärt uns die Kultur der Hobos. Ein Hobo arbeitet, er bettelt nicht. Ein Hobo ist kein Obdachloser. Ein Hobo will sein Zuhause verlassen wegen des Himmels und der Sterne. Ihn treibt eine Art Pioniergeist. Man verbindet Amerika immer mit den Cowboys. Lasst uns auf die Pferde steigen und Clint Eastwood spielen. In Wirklichkeit gab es die Cowboys nur etwa 20 Jahre in Amerika. Eine kurze Zeit in der Geschichte, aber sie wird verherrlicht. Die Hobos aber haben sich die ganze Zeit über gehalten und sie haben auch viel Poesie, Geschichte, Musik und Folklore. Im Hobo Jungle wird gefeiert. Alle sind sie gekommen, Guitar Rider, Itchy Feet Stetson, der mit den juckenden Füßen, Captain Cloud. Und Sidor Pullman Kid. Jeder hat hier seinen Spitznamen. Storyteller, der Märchenerzähler, hat wieder eine neue Geschichte auf Lager. Von der Schlange, die in einen Autoreifen beißt und zerplatzt. Dann wird gemeinsam gekocht, das berüchtigte Mulligan Stew der Hobos. Das Rezept ist einfach. Alles, was essbar erscheint, wird zusammengekocht. Sie feiern bis spät in die Nacht am Lagerfeuer, tanzen, singen und reden. Am nächsten Tag springen sie auf einen anderen Zug. Auf ihre Reise irgendwohin durch Amerika. This train, clean train, nothing rides in Jesus' name. This train is bound for this train. This train, clean train, nothing rides in Jesus' name. This train is bound for this train.
gonna carry no jokers, this train. This train gonna carry no jokers, this train. This train gonna carry no jokers, no moonshine drinkers or cigarette smokers. This train is bound for glory, this train.